naht euch wieder, schwankende Gestalten, die früh sich einst dem trüben Blick gezeigt. Versuch ich wohl, euch diesmal festzuhalten. Fühl ich mein Herz noch jenem Wahn geneigt? Ihr drängt euch zu. Nun gut, so mögt ihr walten, wie ihr aus Dunst und Nebel zu mir steigt. Mein Busen fühlt sich jugendlich erschüttert vom Zauberhauch, der euren Zug umwittert. Ihr bringt mit euch die Bilder froher Tage und manche liebe Schatten steigen auf. Gleich einer alten, halb verklungenen Sage kommt erste Lieb und Freundschaft mit herauf. Der Schmerz wird neu, es wiederholt die Klage des Lebens labyrinthisch irren Lauf und nennt die Guten, die um schöne Stunden vom Glück getäuscht vor mir hinweggeschwunden. Sie hören nicht die folgenden Gesänge, die Seelen, denen ich die ersten sang. Verstoben ist das freundliche Gedränge, verklungen, ach, der erste Widerklang. Mein Lied ertönt der unbekannten Menge. Ihr Beifall selbst macht meinem Herzen bang. Und was sich sonst an meinem Lied erfreut, wenn es noch lebt, irrt in der Welt zerstreut. Und mich erfasst ein längst entwöhntes Sehnen nach jenem stillen, ernsten Geisterreich. Es schwebet nun in unbestimmten Tönen mein lispelnd Lied, der Äols Harfe gleich. Ein Schauer fasst mich, Träne folgt den Tränen, das strenge Herz, es fühlt sich mild und weich. Was ich besitze, seh ich wie im Weiten. Und was verschwand, wird mir zu Wirklichkeiten. Ihr beiden, die ihr mir so oft in Not und Trübsal beigestanden, sagt, was ihr wohl in deutschen Landen von unserer Unternehmung hofft. Ich wünschte sehr, der Menge zu behagen, besonders weil sie lebt und leben lässt. Die Pfosten sind die Bretter aufgeschlagen, an jedermann erwartet sich ein Fest. Sie sitzen schon mit hohen Augenbrauen gelassen da und möchten gern erstaunen. Ich weiß, wie man den Geist des Volks versöhnt, doch so verlegen bin ich nie gewesen. Zwar sind sie an das Beste nicht gewöhnt, allein sie haben schrecklich viel gelesen. Wie machen wir es, dass alles frisch und neu und mit Bedeutung auch gefällig sei? Denn freilich mag ich gern die Menge sehen, wenn sich der Strom nach unserer Bude drängt und mit gewaltig wiederholten Wehen sich durch die enge Gnadenpforte zwängt. Bei hellem Tage schon vor Vieren mit Stößen sich bis an die Kasse ficht und wie in Hungersnot um Brot an Bäckertüren um ein Billett sich fast die Hälse bricht. Dies Wunder wirkt auf so verschiedene Leute. Der Dichter nur, mein Freund. Oh, tu es heute. Oh, sprich mir nicht von jener bunten Menge, bei deren Anblick uns der Geist entflieht. Verhülle mir das Wogen der Gedränge, das Widerwillen uns zum Strudel zieht. Nein,
Führe mich zur stillen Himmelsenge, wo nur dem Dichter reine Freude blüht, wo Liebe und Freundschaft unseres Herzens Segen mit Götterhand erschaffen und erpflegen. Ach, was in tiefer Brust uns da entsprungen, was sich die Lippe schüchtern vorgelallt, missraten, jetzt und jetzt vielleicht gelungen, verschlingt des wilden Augenblicks Gewalt. Oft, wenn es erst durch Jahre durchgedrungen, erscheint es in vollendeter Gestalt. Was glänzt, ist für den Augenblick geboren, das Echte bleibt der Nachwelt unverloren. Wenn ich nur nichts von Nachwelt hören sollte, gesetzt, dass ich von Nachwelt reden wollte, wer machte denn der Mitwelt Spaß? Den will sie doch und soll ihn haben. Die Gegenwart von einem braven Knaben ist dächtig immer auch schon was. Wer sich behaglich mitzuteilen weiß, den wird des Volkes Laune nicht erbittern. Er wünscht sich einen großen Kreis, um ihn gewisser zu erschüttern. Drum seid nur brav und zeigt euch musterhaft. Lasst Fantasie mit all ihren Chören Vernunft, Verstand, Empfindung, Leidenschaft, doch merkt euch wohl, nicht ohne Narrheit hören. Besonders aber lasst genug geschehen. Man kommt zu schauen, man will am liebsten sehen, wird vieles vor den Augen abgesponnen, sodass die Menge staunend gaffen kann, dann habt ihr in der Breite gleich gewonnen. Ihr seid ein vielgeliebter Mann. Die Masse könnt ihr nur durch Masse zwingen. Ein jeder sucht sich endlich selbst was aus. Wer vieles bringt, wird manchen etwas bringen und jeder geht zufrieden aus dem Haus. Gebt ihr ein Stück, so gebt es gleich in Stücken. Solch ein Ragout, es muss euch glücken. Leicht ist es vorgelegt, so leicht als ausgedacht. Was hilft's, wenn ihr ein Ganzes dargebracht, das Publikum wird es euch doch zerpflücken. Fühlt ihr denn nicht, wie schlecht ein solches Handwerk sei, wie wenig das dem echten Künstler zieme? Der sauberen Herren Pfuscherei ist, merke ich schon, bei euch Maxime. Ein solcher Vorwurf lässt mich ungekränkt. Ein Mann, der recht zu wirken denkt, muss auf das beste Werkzeug halten. Bedenkt, ihr habt da weiches Holz zu spalten. Und seht nur hin, für wen ihr schreibt, wenn diese Langeweile treibt, kommt jener satt vom übertischten Male. Und was das Allerschlimmste bleibt, gar mancher kommt vom Lesen der Journale. Man eilt zerstreut zu uns wie zu den Maskenfesten und Neugier nur beflügelt jeden Schritt. Die Damen geben sich und ihren Putz zum Besten und spielen ohne Gage mit. Was träumt ihr da auf eurer Dichterhöhe? Was? Macht ein volles Haus euch froh? Beseht die Gönner in der Nähe, halb sind sie kalt, halb sind sie roh. Der nach dem Schauspiel hofft ein Kartenspiel, der eine wilde Nacht an einer Dirne busen. Was plagt ihr armen Toren viel zu solchem Zweck? Die holden Musen. Ich sag euch, gebt nur mehr und immer, immer mehr. So könnt ihr euch vom Ziele nie verirren. Sucht nur die Menschen zu verwirren. Sie zu befriedigen ist schwer. Was fällt euch an? Entzückung oder Schmerzen? Geh hin und such dir einen anderen Knecht. Der Dichter sollte wohl das höchste Recht, das Menschenrecht, das ihm Natur vergönnt, um deinetwillen freventlich verscherzen. Wodurch bewegt er alle Herzen? Wodurch besiegt er jedes Element? Ist es der Einklang nicht, der aus dem Busen dringt und in sein Herz die Welt zurückgeschlingt? Wenn die Natur des Fadens ewige Länge gleichgültig drehend auf die Spindel zwingt, wenn aller Wesen unharmonische Menge verdrießlich durcheinander klingt, wer teilt die fließend immer gleiche Reihe belebend ab, dass sie sich rhythmisch regt? Wer ruft das Einzelne zur allgemeinen Weihe, wo es in herrlichen Akkorden schwingt? Wer lässt den Sturm zu Leidenschaften wüten, das Abendrot im ernsten Sinne glühen? Wer schüttet alle schönen Frühlingsblüten auf der geliebten Pfade hin? Wer pflicht die unbedeutend grünen Blätter zum Ehrenkranz, Verdiensten jeder Art? Wer sichert den Olymp, vereinet Götter des Menschenkraft im Dichter offenbart. So braucht sie denn die schönen Kräfte und treibt die dichterischen Geschäfte, wie man
ein Liebesabenteuer treibt. Zufällig naht man sich, man fühlt, man bleibt. Und nach wird man verflochten. Es wächst das Glück, dann wird es angefochten. Man ist entzückt, nun kommt der Schmerz heran. Und ehe man sich's versieht, ist's eben ein Roman. Lasst uns auch so ein Schauspiel geben. Greift nur hinein ins volle Menschenleben. Ein jeder lebt's. Nicht viel ist bekannt. Und wo ihr's packt, da ist's interessant. In bunten Bildern wenig Klarheit, viel Irrtum und ein Fünkchen Wahrheit. So wird der beste Trank gebraut, der alle Welt erquickt und auferbaut. Dann sammelt sich der Jugend schönste Blüte vor eurem Stück und Lausch der Offenbarung. Dann saugt sich jedes zärtliche Gemüte aus eurem Werk sich melancholische Nahrung. Dann wird bald dies, bald jenes aufgeregt. Ein jeder sieht, was er im Herzen trägt. Noch sind sie gleich bereit zu weinen und zu lachen. Sie ehren noch den Schwung, erfreuen sich am Schein. Wer fertig ist, dem ist nichts recht zu machen. Ein Werdender wird immer dankbar sein. So gibt mir auch die Zeiten wieder, da ich noch selbst im Werden war, dass ich ein Quell gedrängter Lieder ununterbrochen neu gebar. Der Nebel mir die Welt verhüllten, die Knospe Wunder noch versprach, da ich die tausend Blüten brach, die alle Täler reichlich füllten. Ich hatte nichts und doch genug. Den Drang nach Wahrheit und die Lust am Trug gib ungebändigt jene Triebe, das tiefe, schmerzensvolle Glück des Hasses Kraft, die Macht der Liebe. Gib meine Jugend mir zurück. Der Jugend, guter Freund, bedarfst du allenfalls, wenn dich in Schlachten Feinde drängen, wenn mit Gewalt an deinen Hals sich allerliebste Mädchen hängen. Wenn fern des schnellen Laufes Kranz vom schwer erreichten Ziele winkt, wenn nach dem heftigen Wirbeltanz die Nächte schmausend man vertrinkt, doch ins bekannte Seitenspiel mit Mut und Anmut einzugreifen, nach einem selbstgesteckten Ziel mit holdem Irren hinzuschweifen, das, alte Herren, ist eure Pflicht und wir verehren euch darum nicht minder. Das Alter macht nicht kindisch, wie man spricht, es findet uns nur noch als wahre Kinder. Der Worte sind genug gemeckselt. Lasst mich auch endlich Taten sehen. Dass ihr Komplimente drechselt, kann etwas Nützliches geschehen. Es hilft es viel von Stimmung reden, dem Zaudernden erscheint sie nie. Gebt ihr euch einmal für Poeten, so kommandiert die Poesie. Euch ist bekannt, was wir bedürfen. Wir wollen starkes Getränke schlürfen. Nun braut mir unverzüglich dran. Was heute nicht geschieht, ist morgen nicht getan und keinen Tag soll man verpassen. Das Mögliche soll der Entschluss beherzt sogleich beim Schopfe fassen. Er will es dann nicht fahren lassen und wirket weiter, weil er muss. Ihr wisst, auf unseren deutschen Bühnen probiert dann jeder, was er mag. Drum schonet mir an diesem Tag Prospekte nicht und nicht Maschinen, gebraucht das große und das kleine Himmelslicht. Die Sterne dürft ihr auch verschwenden. An Wasser, Feuer, Felsenwänden, an Tieren und Vögeln fehlt es nicht. So schreitet in dem engen Bretterhaus den ganzen Kreis der Schöpfung aus und wandelt mit bedächtiger Schnelle vom Himmel durch die Welt zur Hölle. Die Sonne tönt nach alter Weise in Bruders fairen Wettgesang ihre vorgeschriebene Reise vollendet sie mit Donnergang. Ihr Anblick gibt den Engeln Stärke, wenn keiner sie ergründen mag. Die unbegreiflich hohen Werke sind herrlich, wie ersten Tag. Und schnell und unbegreiflich schnelle dreht sich umher der Erde Pracht. Es wechselt Paradieses Helle mit tiefer, schauervoller Nacht.
Es schäumt das Meer in breiten Flüssen am tiefen Grund der Felsen auf. Und Fels und Meer wird fortgerissen in ewig schnellem Sphärenlauf. Und Stürme brausen um die Wette, vom Meer aufs Land, vom Land aufs Meer, und bilden wütend eine Kette der tiefsten Wirkung ringsumher. Da flammt ein blitzendes Verheeren dem Pfade vor des Donnerschlags. Doch deine Boten, Herr, verehren das sanfte Wandeln deines Pfades. Der Anblick gibt den Engeln Stärke. Da keiner dich ergründen mag. Und alle deine hohen Werke sind herrlich. Wie am ersten Tag. Da du, o Herr, dich einmal wieder nahst und fragst, wie alles sich bei uns befinde und du mich sonst gewöhnlich gerne sahst, so siehst du mich auch unter dem Gesinde. Verzeih, ich kann nicht hohe Worte machen. Und wenn mich auch der ganze Kreis verhöhnt, mein Pathos brächte dich gewiss zum Lachen. Hättest du dir nicht das Lachen abgewöhnt. Von Sonne und Welten weiß ich nichts zu sagen. Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen. Der kleine Gott der Welt bleibt stets vom gleichen Schlag und ist so wunderlich als wie am ersten Tag. Ein wenig besser würde er leben, hättest du ihm nicht den Schein des Himmelslichts gegeben. Er nennt's Vernunft und braucht's allein, nur tierischer als jedes Tier zu sein. Er scheint mir, mit Verlaub von euer Gnaden, wie eine der langbeinigen Zikaden, die immer fliegt und fliegend springt und gleich im Gras ihr altes Liedchen singt und läger nur noch immer in dem Grase. In jeden Quark begräbt er seine Nase. Hast du mir weiter nichts zu sagen, kommst du nur immer an zu klagen, ist auf der Erde ewig dir nichts recht. Nein, Herr! Ich finde es dort wie immer, herzlich schlecht. Die Menschen dauern mich in ihren Jammertagen. Ich mag sogar die Armen selbst nicht plagen. Kennst du den Faust? Den Doktor? Meinen Knecht. Fürwahr. Er dient euch auf besondere Weise. Nicht irdisch ist es Torentrank noch Speise. Ihn treibt die Gärung in die Ferne. Er ist sich seiner Tollheit halb bewusst. Vom Himmel fordert er die schönsten Sterne und von der Erde jede höchste Lust. Und alle Nähe und alle Ferne befriedigt nicht die tief bewegte Brust. Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, so werde ich ihn bald in die Klarheit führen. Weiß doch der Gärtner, wenn das Bäumchen grünt, dass Blüte und Frucht die künftigen Jahre zieren. Was wettet ihr? Den sollt ihr noch verlieren, wenn ihr mir die Erlaubnis gebt, ihn meine Straße sachte zu führen. Solange er auf der Erde lebt, solange er seid ihr es nicht verboten. Es irrt der Mensch, solange er strebt. Da danke ich euch, denn mit den Toten habe ich mich niemals gern befangen. Am meisten liebe ich mir die vollen, frischen Wangen. Für einen Leichnam bin ich nicht zu Haus. Mir geht es wie der Katze mit der Maus. Nun gut. Es sei dir überlassen. Zieh diesen Geist von seinem Urquell ab und führe ihn, kannst du ihn erfassen, auf deinem Wege mit herab. Und steh beschämt, wenn du bekennen musst, ein guter Mensch in seinem dunklen Drange ist sich des rechten Weges wohl bewusst. Schon gut, nur dauert es nicht lange. Mir ist für meine Wette gar nicht bange. Wenn ich zu meinem Zweck gelange, erlaubt ihr mir Triumph aus voller Brust? Staub soll er fressen und mit Lust, wie meine Muhme, die berühmte Schlange. Du darfst auch da nur frei erscheinen. Ich habe deinesgleichen nie gehasst von allen Geistern, die verneinen, ist mir der Schalk am wenigsten zur Last. Des Menschen Tätigkeit kann allzu leicht erschlaffen. Er liebt sich bald die unbedingte Ruhe.
Drum gebe ich gern ihm den Gesellen zu, der reizt und wirkt und muss als Teufel schaffen. Doch ihr, die echten Göttersöhne, erfreut euch der lebendig reichen Schöne, das Werdende, das ewig wirkt und lebt, umfass euch mit der Liebe holden Schranken. Und was in schwankender Erscheinung schwebt, befestiget mit dauernden Gedanken. Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern und hüte mich, mit ihm zu brechen. Es ist gar hübsch, von einem großen Herrn so menschlich mit dem Teufel selbst zu sprechen. Habe nun, Philosophie, Juristerei und Medizin und leider auch Theologie durchaus studiert, mit heißem Bemühen. Da stehe ich nun nicht, armer Tor, und bin so klug als wie zuvor, heiße Magister, heiße Doktor. Gar. Und ziehe schon an die 10 Jahre herauf, herab und quer und krumm meine Schüler an der Nase herum und sehe, dass wir nichts wissen können. Das will mir schier das Herz verbrennen. Zwar bin ich gescheiter als all die Laffen, Doktoren, Magister, Schreiber und Pfaffen. Mich plagen keine Skrupel noch Zweifel, fürchte mich weder vor Hölle noch Teufel. Dafür ist mir auch alle Freude entrissen. Bilde mir nicht ein, was rechts zu wissen, bilde mir nicht ein, ich könnte was lehren, die Menschen zu bessern und zu bekehren. Auch habe ich weder Gut noch Geld noch Ehe und Herrlichkeit der Welt. Es möchte kein Hund so länger leben. Drum habe ich mich der Magie ergeben, ob mir durch Geisteskraft und Mund nicht manch Geheimnis würde kund, dass ich nicht mehr mit saurem Schweiß zu sagen brauche, was ich nicht weiß. Dass ich erkenne, was die Welt im Innersten zusammenhält. Schau, alle Wirkenskraft und Samen. Und tu nicht mehr in Worten kramen. O sähst du voller Mondenschein zum letzten Mal auf meine Pein, den ich so manche Mitternacht an diesem Pult herangewacht, dann über Büchern und Papier trüb, seliger Freund, erschienst du mir. Ach, könnte ich doch auf Bergeshöhen in deinem lieben Lichte gehen. Um Bergeshöhle mit Geistern schweben, auf Wiesen in deinem Dämmer weben, von allem Wissensqualm entladen, in deinem Tau gesund mich baden. Weh,
steck ich in dem Kerker noch. Verfluchtes, dumpfes Mauerloch, wo selbst das liebe Himmelslicht trüb durch gemalte Scheiben bricht, beschränkt von dieser Bücherhaft, den Würmelnagen staubbedeckt, den bis ans hohe Gewölb hinauf ein angerauchtes Papier umsteckt, mit Gläsern, Büchsen ringsumstellt, mit Instrumenten vollgepfropft, Urväter, Hausrat reingestopft. Das ist deine Welt! Das heißt, eine Welt! Und fragst du noch, warum dein Herz sich bang in deinem Busen klemmt? Warum mein unerklärter Schmerz dir alle Lebensregung hemmt? Statt der lebendigen Natur, da Gott die Menschen schuf hinein, umgibt in Rauch und Moder nur Tiergerippe und Totenbein. Flieh! Auf! Hinaus ins weite Land! Und dies geheimnisvolle Buch von Nostradamus, eigener Hand, ist dir es nicht geleit genug? Erkennest dann der Sternelauf. Und wenn Natur dich unterweist, dann geht die Seelenkraft dir auf. Wie spricht ein Geist zum anderen Geist? Umsonst das trockene Sinnen hier die heiligen Zeichen dir erklärt. Hier schwebt ihr Geister neben mir, antwortet mir, wenn ihr mich hört. Ah, welche Wonne fließt in diesem Blick auf einmal mir durch alle meine Sinnen? Ich fühle junges, heiliges Lebensglück neu glühen, mir durch Nerv und Adern rinnen. War es ein Gott, der diese Zeichen schrieb, die mir das innere Toben stillen, das arme Herz mit Freude füllen und mit geheimnisvollem Trieb die Kräfte der Natur rings um mich her enthüllen? Bin ich ein Gott? Mir wird so Licht. Ich schau in diesen reinen Zügen die wirkende Natur vor meiner Seele liegen. Jetzt erst erkenne ich, was der Weise spricht. Die Geisterwelt ist nicht verschlossen, dein Sinn ist zu, dein Herz ist tot. Auf! Bade, Schüler, unverdrossen, die irdische Brust im Morgenrot. Wie alles sich zum Ganzen webt, eins in dem anderen wirkt und lebt, wie Himmelskräfte auf und niedersteigen und sich die goldenen Eimer reichen, mit Segen duftenden Schwingen vom Himmel durch die Erde dringen, harmonisch all das All durchklingen. Welch Schauspiel! Aber ach, ein Schauspiel nur. Wo fass ich dich, unendliche Natur, euch Brüste, wo, ihr Quellen alles Lebens, an denen Himmel und Erde hängt, dahin die welke Brust sich drängt, ihr tränkt, ihr quellt und macht ich so vergebens. Wie anders wirkt dies Zeichen auf mich ein. Du, Geist der Erde, bist mir näher.
Schon fühle ich meine Kräfte höher, schon glühe ich wie von neuem Wein. Ich fühle Mut, mich in die Welt zu wagen, der Erde weh, der Erde Glück zu tragen, mit Stürmen mich herumzuschlagen und in des Schiffbruchs knirschen, nicht zu zagen. Es wölkt sich über mir. Der Mond verbirgt sein Licht. Die Lampe schwindet. Es dampft. Es zucken rote Strahlen mir um das Haupt. Es weht ein Schauer vom Gewölb herab und fasst mich an. Ich fühl's, du schwebst um mich, erflehter Geist. Enthülle dich! Oh. Mein Herzen reißt zu neuen Gefühlen, all meine Sinnen sich erwühlen. Ich fühle ganz mein Herz dir hingegeben. Du musst und kostet es mein Leben. Du hast mich mächtig angezogen, in meiner Sphäre lang gesogen. Und nun? Weh, ich ertrag dies nicht! Du flehst, eratmend mich zu schauen, meine Stimme zu hören, mein Antlitz zu sehen. Mich neigt dein mächtiges Seelenflehen. Da bin ich. Welch erbärmliches Grauen fasst über Menschen dich. Wo ist der Seele Ruf? Wo ist die Brust, die eine Welt in sich erschuf und trug und hegte, die mit Freude beben erschwoll, sich uns, den Geistern gleich, zu heben? Wo bist du, Faust, dess Stimme mir erklang, der sich an mich mit allen Kräften drang? Bist du es, der von meinem Hauch umwittert, in allen Lebenstiefen zittert, ein furchtsam weggekrümmter Wurm? Soll ich dir Flammenbildung weichen? Ich bin's, bin Faust, bin deinesgleichen! In Lebensfluten im Tatensturm wall ich auf und ab, wehe hin und her, Geburt, und Grab, ein ewiges Meer, ein wechselndes Weben, ein glühendes Leben. So schaff ich am sausenden Webstuhl der Zeit und wirke der Gottheit lebendiges Kleid. Der du die weite Welt umschweifst, geschäftiger Geist, wie nah fühle ich mich dir! Du gleichst dem Geist, den du begreifst, nicht mir. Nicht dir, wem denn ich eben bin der Gottheit, nicht einmal dir! Tod, ich kenn's, das ist mein Famulus. Es wird mein schönstes Glück zunichte, dass diese Fülle der Gesichter der trockene Schleich stören muss. Verzeiht, ich höre euch deklamieren.
Ihr lasst gewiss ein griechisches Trauerspiel. In dieser Kunst möchte ich etwas profitieren, denn heutzutage wirkt das viel. Ich habe es öfters rühmen hören, ein Komödiant könnte einen Pfarrer lehren. Ja, wenn der Pfarrer ein Komödiant ist, wie das denn wohl zu Zeiten kommen mag? Ach, wenn man so in sein Museum gebannt ist und schaut die Welt kaum einen Feiertag, kaum durch ein Fernglas, nur von Weitem. Wie soll man sie durch Überredung leiten? Wenn ihr es nicht fühlt, ihr werdet es nicht erjagen. Wenn es nicht auf der Seele dringt, mit urkräftigem Behagen die Herzen aller Hörer zwingt. Sitzt ihr nur immer, Leim zusammen, braut ein Ragout aus anderer Schmaus und blast die kümmerlichen Flammen aus euren Aschenhäufchen raus. Bewunderung von Kindern und Affen, wenn euch danach der Gaumen steht. Doch werdet ihr nie Herz zu Herzen schaffen, wenn es euch nicht vom Herzen geht. Allein der Vortrag macht des Redners Glück. Ich fühle es wohl, noch bin ich weit zurück. Such er den redlichen Gewinn, sei er kein schellenlauter Tor. Es trägt Verstand und rechter Sinn mit wenig Kunst sich selber vor. Und wenn's euch ernst ist, was zu sagen, ist nötig, Worten nachzujagen. Ja, eure Reden, die so blinkend sind, in denen ihr der Menschheit Schnitzel kräuselt, sind unerquicklich, wie der Nebelwind, der herbstlich durch die dürren Blätter säuselt. Ach Gott, die Kunst ist lang und kurz ist unser Leben. Mir wird bei meinem kritischen Bestreben doch oft um Kopf und Busen bang. Wie schwer sind nicht die Mittel zu erwerben, durch die man zu den Quellen steigt und immer nur den halben Weg erreicht, muss wohl ein armer Teufel sterben. Das Pergament? Ist das der heilige Bronnen, woraus ein Trunk den Durst auf ewig stillt? Erquickung hast du nicht gewonnen, wenn sie dir nicht aus eigener Seele quillt. Verzeiht, es ist ein großes Ergötzen, sich in den Geist der Zeiten zu versetzen, zu schauen, wie vor uns ein weiser Mann gedacht und wie wir es dann zuletzt so herrlich weit gebracht. Oh ja, bis an die Sterne weit. Mein Freund, die Zeiten der Vergangenheit sind uns ein Buch mit 7 Siegeln, was ihr den Geist der Zeiten heißt. Das ist im Grund der Herren eigener Geist, in dem die Zeiten sich bespiegeln. Da ist denn wahrlich oft ein Jammer, man läuft euch bei dem ersten Blick davon, ein Kehrichtfass und eine Rumpelkammer und höchstens eine Haupt- und Staatsaktion mit trefflichen pragmatischen Maximen, wie sie den Puppeln wohl im Munde ziemen. Allein die Welt, das Menschen, Herz und Geist, möchte jeglicher doch was davon erkennen. Ja, was man so erkennen heißt. Wer darf das Kind beim rechten Namen nennen? Die wenigen, die was davon erkannt, die töricht genug, ihr volles Herz nicht warten, dem Pöbel ihr Gefühl, ihr Schauen offenbarten, hat man von je gekreuzigt und verbrannt. Ich bitte euch, Freund, es ist tief in der Nacht, wir müssen es diesmal unterbrechen. Ich hätte gern nur immer fortgewacht, um so gelehrt mit euch mich zu besprechen. Doch morgen, als am ersten Ostertage, erlaubt mir die eine oder die andere Frage. Mit Eifer habe ich mich der Studien beflissen. Zwar weiß ich viel, doch möchte ich alles wissen. Wie nur dem Kopf nicht alle Hoffnung schwindet, der immerfort an schalem Zeuge klebt, mit gieriger Hand nach Schätzen gräbt und froh ist, wenn er Regenwürmer findet. Darf eine solche Menschenstimme hier, wo Geisterfülle mich umgab, ertönen?
Doch ach, für diesmal danke ich dir, dem ärmlichsten von allen Erdensöhnen. Du rissest mich von der Verzweiflung los, die mir die Sinnen schon zerstören wollte. Ach, die Erscheinung war so riesengroß, dass ich mich recht als Zwerg empfinden sollte. Ich, Ebenbild der Gottheit, das sich schon ganz nah gedünkt, im Spiegel ewiger Wahrheit, sein Selbst genoss in Himmelsglanz und Klarheit und abgestreift den Erdensohn, ich mehr als Cherub, dessen freie Kraft schon durch die Adern der Natur zu fließen und schaffend Götterleben zu genießen, sich ahnungsvoll vermaß. Wie musst ich büßen? Ein Donnerwort hat mich hinweggerafft. Nicht darf ich dir zugleich mich vermessen. Hab ich die Kraft, die ich anzuziehen besessen, so hat ich dich zu halten keine Kraft. In jenem seligen Augenblick, ich fühlte mich so klein, so groß. Du stieß es grausam mich zurück ins ungewisse Menschenlos. Wer lehret mich? Was soll ich meiden? Soll ich gehorchen jenem Drang? Ach, unsere Taten selbst, so gut als unsere Leiden, sie hemmen unseres Lebens Gang. Dem Herrlichsten, was auch der Geist empfangen, drängt immer fremd und fremder Stoff sich an. Wenn wir zum Guten dieser Welt gelangen, dann heißt das Bessere Trug und Wahn, die uns das Leben gaben. Herrliche Gefühle erstarren in dem irdischen Gewühle. Wenn Fantasie sich sonst mit kühnem Flug und hoffnungsvoll zum Ewigen erweitert, so ist ein kleiner Raum mir nun genug, wenn Glück auf Glück in Zeitenstrudel scheitert. Die Sorge nistet gleich im tiefen Herzen, dort wirket sie geheime Schmerzen, unruhig wiegt sie sich und störet Lust und Ruhe. Sie deckt sich stets mit neuen Masken zu, sie mag als Haus und Hof, als Weib und Kind erscheinen als Feuer, Wasser, Dolch und Gift. Du bebst vor allem, was nicht trifft. Und was du nie verlierst, das musst du stets beweinen. Den Göttern gleich ich nicht. Zu tief ist es gefühlt. Dem Wurme gleich ich, der den Staub durchwühlt, den, wie er sich im Staube nährend lebt, des Wanderers tritt, vernichtet und begräbt. Ist es nicht Staub, was diese hohe Wand aus 100 Fächern mir verengert? Getrödelte mit tausendfachen Tand in diese Mottenwelt mich dränget. Hier soll ich finden, was mir fehlt. Soll ich vielleicht in 1000 Büchern lesen, dass überall die Menschen sich gequält, dass hier und da ein Glücklicher gewesen? Was grinsest du mir, hohler Schädel, her? Als dass dein Hirn, wie meines einst, verwirrt, den leichten Tag gesucht und in der Dämmerung schwer mit Lust nach Wahrheit jämmerlich geirrt. Ihr Instrumente, freilich spottet mein, mit Rad und Kämmen, Walz und Bügel. Ich stand am Tor, ihr solltet Schlüssel sein, zwar eurer Bart ist kraus, doch hebt ihr nicht die Riegel. Geheimnisvoll am lichten Tag lässt sich Natur des Schleiers nicht berauben. Und was sie deinem Geist nicht offenbaren mag, das zwingst du ihr nicht ab mit Hebeln und mit Schrauben. Du Altgeräte, das ich nicht gebraucht. Du stehst nur hier, weil dich mein Vater brauchte.
Du alte Rolle, du wirst angeraucht, solange an diesem Pult die trübe Lampe schmauchte. Weit besser hätte ich doch mein weniges verprasst, als mit dem wenigen belastet hier zu schwitzen. Was du ererbt von deinen Vätern hast, erwirbest, um es zu besitzen. Was man nicht nützt, ist deine schwere Last. Nur was der Augenblick erschafft, das kann er nützen. Warum heftet sich mein Blick auf jene Stelle? Ist jenes Fläschchen dort den Augen ein Magnet? Warum wird mir auf einmal lieblich helle, als wenn im nächtigen Wald uns Mondenglanz umwebt? Ich grüße dich. Du einzige Fiole, die ich mit Andacht nun herunterhole. In dir verehr ich Menschenwitz und Kunst, du Inbegriff der holden Schlummersäfte, du Auszug aller tödlich feinen Kräfte. Erweise deinem Meister deine Gunst. Ich sehe dich. Es wird der Schmerz gelindert. Ich fasse dich. Das Streben wird gemindert, des Geistes Flutstrom ebbet nach und nach. Ins hohe Meer werde ich hinausgewiesen, die Spiegelflut erglänzt zu meinen Füßen. Zu neuen Ufern lockt ein neuer Tag. Ein Feuerwagen schwebt auf leichten Schwingen an mich heran. Ich fühle mich bereit, auf neuer Bahn den Äther zu durchdringen, zu neuen Sphären reiner Tätigkeit. Dies hohe Leben, diese Götterwonne, du erst noch Wurm und die verdienest du. Ja, kehre nur der holden Erdensonne entschlossen deinen Rücken zu. Vermesse dich, die Pforten aufzureißen, vor denen jeder gern vorüberschleicht. Hier ist es Zeit, durch Taten zu beweisen, dass Manneswürde nicht der Götterhöhe weicht. Vor jener dunklen Höhle nicht zu beben, in der sich Fantasie zu eigener Qual verdammt, nach jenem Durchgang hinzustreben, um dessen Mund die ganze Hölle flammt, zu diesem Schritt sich heiter zu entschließen und wäre es mit Gefahr ins Nichts dahin zu fließen. Nun komm herab. Kristallene, reine Schale, hervor aus deinem alten Futterale, an die ich viele Jahre nicht gedacht. Du glänztest bei der Väter Freudenfeste, erheitertest die ernsten Gäste, wenn einer dich dem anderen zugebracht. Der vielen Bilder künstlich reiche Pracht, des Trinkers Pflicht, sie reimweis zu erklären, auf einen Zug die Höhlung auszuleeren, erinnert mich an manche Jugendnacht. Ich werde jetzt dich keinem Nachbar reichen. Ich werde meinen Witz und deine Kunst nicht zeigen. Hier ist ein Saft, der eilig trunken macht. Mit brauner Flut erfüllt er deine Höhle, den ich bereitet, den ich wähle. Der letzte Trunk. Sei nun mit ganzer Seele als festlich hoher Gruß dem Morgen zugebracht.
Gedanken, Freude dem Sterblichen, den die verderblichen, schleichenden, erblichen Mängel umwanden. Welch tiefes Summen, welch ein heller Ton, zieht mit Gewalt das Glas von meinem Munde. Verkündiget ihr dumpfen Glocken schon des Osterfestes erste Feierstunde. Ihr Chöre singt ihr schon den tröstlichen Gesang, der einst um Grabesnacht von Engelslippen klang. Gewissheit einem neuen Bunde. Mit Spezereien hatten wir ihn gepflegt. Wir, seine Treuen, hatten ihn hingelegt. Tücher und Binden reinlich umwandten wir. Ach, und wir finden Christ nicht mehr hier. Ist erstanden, selig der Liebende, der die betrübende, heilsam und übende Prüfung bestanden. Was sucht ihr mächtig und gelind, ihr Himmelstöne, mich am Staube? Klingt dort mir, wo weiche Menschen sind, die Botschaft höre ich wohl. Allein mir fehlt der Glaube. Das Wunder ist des Glaubens liebstes Kind. Nach jenen Sphären wage ich nicht zu streben, woher die holde Nachricht tönt. Und doch, an diesen Klang von Jugend auf gewöhnt, ruft er auch jetzt zurück mich in das Leben. Sonst stürzte sich der himmelsliebe Kuss auf mich herab in ernster Sabbatstille. Da klang so ahnungsvoll des Glockentones Fülle und ein Gebet war brünstiger Genuss. Ein unbegreiflich holdes Sehnen trieb mich durch Wald und Wiesen hinzugehen. Und unter tausend heißen Tränen fühlte ich mir eine Welt entstehen. Dies Lied verkündete der Jugend muntere Spiele, der Frühlingsfeier freies Glück. Erinnerung hält mich nun mit kindlichem Gefühle vom letzten ernsten Schritt zurück. Und tönet fort. Ihr süßen Himmelslieder. Die Träne quillt. Die Erde hat mich wieder. Hat der Begrabene schon sich nach oben, lebend Erhabene, herrlich erhoben, ist er in Werdelust schaffender Freude nah. Ach, an der Erde Brust sind wir zum Leiden da. Ließ er die Seinen schmachtend uns hier zurück. Ach, wir beweinen, Meister, dein Glück. Ist erstanden aus der Verwesung Schoß, reißet von Banden freudig euch los, tätig ihn preisenden, Liebe beweisenden, brüderlich speisenden, predigend reisenden, Wonne verheißenden. Euch ist der Meister nah, euch ist er da.
Warum denn dort hinaus? Wir gehen hinaus aufs Jägerhaus. Wir wollen aber nach der Mühle wandern. Ich rate euch, nach dem Wasserhof zu gehen. Der Weg dorthin ist gar nicht schön. Was tust denn du? Ich gehe mit den anderen. Nach Burgdorf kommt herauf. Gewiss, dort findet ihr die schönsten Mädchen und das beste Bier. Und Händel von der ersten Sorte. So, überlustiger Gesell. Juckt dich zum dritten Mal das Fell? Ich mag nicht, denn mir graut es vor dem Orte. Nein, nein, ich gehe nach der Stadt zurück. Wir finden ihn gewiss bei jenen Pappeln stehen. Oh, das ist für mich kein großes Glück. Er wird an deiner Seite gehen. Mit dir nur tanzt er auf den Plan. Was gehen mich deine Freunde an? Heut ist er sicher nicht allein. Der Krauskopf, sagt er, würde bei ihm sein. Blitz! Die wackern Dirnen schreiten. Herr Bruder, komm! Wir müssen sie begleiten. Ein starkes Bier, ein beizender Tobak und eine Martin-Putz. Das ist nun mein Geschmack. Da sieh mir nur die schönen Knaben. Es ist wahrhaftig eine Schmach. Gesellschaft könnten sie die allerbeste haben und laufen diesen Mägden nach. Nicht so geschwind. Dort hinten gehen zwei. Sie sind gar niedlich angezogen. Sie ist meine Nachbarin dabei. Ich bin dem Mädchen sehr gewogen. Sie gehen ihren stillen Schritt und nehmen uns doch auch am Ende mit. Herr Bruder, nein, ich bin nicht gern geniert. Geschwind, dass wir das Wildbret nicht verlieren. Die Hand, die samstags ihren Besen führt, wird sonntags dich am besten karessieren. Nein, nein, nein. Er gefällt mir nicht, der neue Bürgermeister. Wer es ist, wird er nur täglich dreister. Und für die Stadt, was tut denn er? Wird es nicht alle Tage schlimmer? Gehorchen soll man mehr als immer und zahlen mehr als je vorher. Ihr guten Herr, ihr schönen Frau, so wohl geputzt und backenrot, beliebe es euch mich anzuschauen und seht und mildert meine Not. Lasst mich hier nicht vergebens leiern, nur der ist froh, der geben mag. Ein Tag, den alle Menschen feiern, er sei für mich ein Erntetag. Nichts Besseres weiß ich mir an Sonn- und Feiertagen als ein Gespräch von Krieg und Kriegsgeschrei, wenn hinten weit in der Türkei die Völker aufeinander schlagen. Man steht am Fenster, trinkt sein Gläschen aus und sieht den Fluss hinab, die bunten Schiffe gleiten. Dann kehrt man abends froh nach Haus und segnet Frieden und Friedenszeiten. Herr Nachbar, ja, so lasse ich's auch geschehen. Sie mögen sich die Köpfe spalten, mag alles durcheinander gehen, doch nur zu Hause, da bleibt's beim Alten. Also geputzt, das schöne junge Blut, wer soll sich nicht in euch vergaffen? Nur nicht so stolz, es ist schon gut. Und was ihr wünscht, das wüsste ich wohl zu schaffen. Agatha, fort! Ich nehme mich in Acht, mit solchen Hexen öffentlich zu gehen. Sie ließ mich zwar in St. Andreas Nacht den künftigen Liebsten leiblich sehen. Mir zeigte sie ihn im Kristall, soldatenhaft, mit mehreren Verwegenen. Ich sehe mich um, ich suche ihn überall. Allein, mir will er nicht begegnen. Und die Trompeten lassen wir werden, wie zu der Freude so zu verderben. Das ist ein Schirren, das ist ein Leben. Menschen und Burgen müssen sich geben. Künstler fühlen herrlicher Lohn. Und die Soldaten ziehen davon. Eise befreit sind Strom und Bäche. Durch des Frühlings holden, belebenden Blick im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück
Und dorther sendet er fliehend nur ohnmächtige Schauer körnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Doch die Sonne duldet kein Weißes. Überall regt sich Bildung und Streben, alles will sie mit Farben beleben. Doch an Blumen fehlt's im Revier, sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um, von diesen Höhen nach der Stadt zurückzusehen. Aus dem hohlen, finsteren Tor dringt ein buntes Gewimmel hervor. Jeder sonnt sich heut so gern. Sie feiern die Auferstehung des Herrn, denn sie sind selber auferstanden. Aus niedriger Häuser, dumpfen Gemächern, aus Handwerks- und Gewerbesbanden, aus dem Druck von Giebeln und Dächern, aus der Straßen quetschende Enge, aus der Kirchen ehrwürdiger Nacht sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur sie, wie behend sich die Menge durch die Gärten und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breit und Länge so manchen lustigen Nachen bewegt und bis zum Sinken überladen entfernt sich dieser letzte Kahn. Selbst von des Berges fernen Pfaden blinken uns farbige Kleider an. Ich höre schon des Dorfs Getümmel. Hier ist des Volkes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet groß und klein. Hier bin ich Mensch. Hier darf ich sein. Mit euch, Herr Doktor, zu spazieren ist ehrenvoll und ist Gewinn. Doch würde ich nicht allein mich her verlieren, weil ich ein Feind von allem Rohen bin. Das Fiedeln, Schreien, Kegelschieben ist mir ein gar verhasster Klang. Sie toben, wie vom bösen Geist getrieben, und nennen es Freude, nennen es Gesang. Der Schäfer putzte sich zum Tanz mit Unterjahr. Heute nicht verschmäht und unter dieses Volksgedräng als ein so hochgelehrter geht. So nehmt dann auch den schönsten Krug, den wir mit frischem Trunk gefüllt. Ich bring ihn zu und wünsche laut, dass er nicht nur den Durst euch stillt, die Zahl der Tropfen, die er hegt, sei euren Tagen zugelegt. Ich nehme den Erquickungstrank, erwidere euch allen. Heil und Dank. Fürwahr, es ist sehr wohlgetan, dass ihr am frohen Tag erscheint. Habt ihr es vormals doch mit uns an bösen Tagen gut gemeint. Gar mancher steht lebendig hier,
den euer Vater noch zuletzt der heißen Fieberwut entriss, als er der Seuche Ziel gesetzt. Auch damals, ihr, ein junger Mann, ihr gingt in jedes Krankenhaus. Gar manche Leiche trug man fort, ihr aber kamt gesund heraus. Bestandet manche harte Proben, dem Helfer half der Helfer droben. Gesundheit dem bewährten Mann, dass er noch lange helfen kann. Vor jenem Droben steht gebückt, der helfen lehrt und Hilfe schickt. Welch ein Gefühl musst du, o großer Mann, bei der Verehrung dieser Menge haben. O glücklich, wer von seinen Gaben solch einen Vorteil ziehen kann. Der Vater zeigt sich seinem Knaben, wenn jeder fragt und drängt und eilt. Die Fiedel stockt, der Tänzer weilt, du gehst, in Reihen stehen sie. Die Mützen fliegen in die Höhe und wenig fehlt, so beugten sich die Knie, als käme das Venerabile. Nur wenig Schritte noch hinauf zu jenem Stein. Hier wollen wir von unserer Wanderung rasten. Hier saß ich oft, gedankenvoll allein, und quälte mich mit Beten und mit Fasten, an Hoffnung reich, im Glauben fest. Mit Tränen, Seufzen, Händeringen dacht ich, das Ende jener Pest vom Herrn des Himmels zu erzwingen. Der Menge Beifall tönt mir nun wie Hohn. O, könntest du in meinem Innern lesen, wie wenig Vater und Sohn solch eines Ruhmes wert gewesen. Mein Vater war ein dunkler Ehrenmann, der über die Natur und ihre heiligen Kreise in Redlichkeit, jedoch auf seine Weise, mit grillenhafter Mühe sann, der in Gesellschaft von Adepten sich in die schwarze Küche schloss und nach unendlichen Rezepten das Widrige zusammengoss. Da ward ein roter Leu, ein kühner Freier, im lauen Bad der Lilie vermählt und beide dann mit offenem Flammenfeuer aus einem Brautgemach ins andere gequält. Erschien darauf in bunten Farben die junge Königin im Glas. Hier war die Arznei. Die Patienten starben und niemand fragte, wer genas. So haben wir mit höllischen Latwergen in diesen Tälern, diesen Bergen, weit schlimmer als die Pest getobt. Ich habe selbst den Gift an Tausende gegeben. Sie welkten hin, ich muss erleben, dass man die frechen Mörder lobt. Wie könnt ihr euch darum betrüben? Tut nicht ein braver Mann genug, die Kunst, die man ihm übertrug, gewissenhaft und pünktlich auszuüben? Wenn du als Jüngling deinen Vater ehrst, so wirst du gern von ihm empfangen. Wenn du als Mann die Wissenschaft vermehrst, so kann dein Sohn zu höherem Ziel gelangen. Oh, glücklich, wer noch hoffen kann, aus diesem Meer des Irrtums aufzutauchen. Was man nicht weiß, das eben brauchte man. Und was man weiß, kann man nicht brauchen. Doch lass uns dieser Stunde schönes Gut durch solchen Trübsinn nicht verkümmern. Betrachte wie in Abendsonne Glut die grün umgebenden Hütten schimmern. Sie rückt und weicht, der Tag ist überlebt. Dort eilt sie hin und fördert neues Leben. Ach, dass kein Flügel mich vom Boden hebt, ihr nach und immer nachzustreben. Ich sähe im ewigen Abendstrahl die stille Welt zu meinen Füßen, entzündet alle Höhen, beruhigt jedes Tal, den Silberbach in goldene Ströme fließen. Nicht hemmt ihr dann den göttergleichen Lauf, der wilde Berg mit allen seinen Schluchten. Schon tut das Meer sich mit erwärmten Buchten vor den erstaunten Augen auf. Doch scheint die Göttin endlich wegzusinken,
allein der neue Trieb erwacht. Ich eile fort, ihr ewiges Licht zu trinken, vor mir den Tag und hinter mir die Nacht, den Himmel über mir und unter mir die Wellen. Ein schöner Traum, indessen sie entweicht. Ach, zu des Geistes Flügeln wird so leicht kein körperlicher Flügel sich gesellen. Doch ist es jedem eingeboren, dass sein Gefühl hinauf und vorwärts dringt. Wenn über uns im blauen Raum verloren ihr schmetterndes Lied die Lerche singt, wenn über schroffen Fichtenhöhen der Adler ausgebreitet schwebt und über Flächen, über Seen der Kranich nach der Heimat strebt. Ich hatte selbst oft grillenhafte Stunden, doch solchen Trieb habe ich noch nie empfunden. Man sieht sich leicht an Wald und Feldern satt. Des Vogels Fittich werd ich nie beneiden. Wie anders tragen uns die Geistesfreuden von Buch zu Buch, von Blatt zu Blatt. Da werden Winternächte hold und schön. Ein seliges Leben wärmet alle Glieder und ach, entrollst du gar ein würdiges Pergamen, so steigt der ganze Himmel zu dir nieder. Du bist dir nur des einen Triebs bewusst, oh, lerne nie den anderen kennen. Zwei Seelen wohnen, ach, in meiner Brust. Die eine will sich von der anderen trennen. Die eine hält in derber Liebeslust sich an die Welt mit klammernden Organen. Die andere hebt gewaltsam sich vom Durst zu den Gefilden hoher Ahnen. Oh, gibt es Geister in der Luft, die zwischen Erd und Himmel herrschend weben, so steiget nieder aus dem goldenen Duft und führt mich weg zu neuem, bunten Leben. Ja, wäre nur ein Zaubermantel mein und trüge mich in fremde Länder, mir sollt er um die köstlichsten Gewänder nicht feil um einen Königsmantel sein. Berufe nicht die wohlbekannte Schar, die Strömen sich im Dunstkreis überbreitet, den Menschen tausendfältige Gefahr von allen Enden her bereitet. Von Norden dringt der scharfe Geisterzahn auf dich herbei mit pfeilgespitzten Zungen. Von Osten ziehen vertrocknen sie heran und nähren sich von deinen Lungen. Wenn sie der Mittag aus der Wüste schickt, die Glut auf Glut um deinen Scheitel häufen, so bringt der West den Schwarm, der erst erquickt, um dich und Feld und Aue zu ersäufen. Sie hören gern zum Schaden, froh gewandt, gehorchen gern, weil sie uns gern betrügen. Sie stellen wie vom Himmel sich gesandt und lispeln Englisch, wenn sie lügen. Doch gehen wir, ergraut ist schon die Welt, die Luft gekühlt, der Nebel fällt, am Abend schätzt man erst das Haus. Jetzt stehst du so, blickst erstaunt hinaus, was kann dich in der Dämmerung so ergreifen? Siehst du den schwarzen Hund durch Saat und Stoppel streifen? Ich sah ihn lange schon, nicht wichtig schien er mir. Betracht ihn recht, für was hältst du das Tier? Für einen Pudel, der auf seine Weise sich auf der Spur des Herrn plagt. Bemerkst du, wie in weiten Schneckenkreis er um uns her und immer näher jagt? Und irrig nicht, so zieht ein Feuerstrudel auf seinen Faden hinterdrein. Ich sehe nichts als einen schwarzen Pudel. Es mag bei euch wohl Augentäuschung sein. Mir scheint es, dass er magisch leise Schlingen zu künftigem Band um unsere Füße zieht. Ihn ungewiss und furchtsam uns umspringen, weil er statt seines Herrn zwei Unbekannte sieht. Der Kreis wird eng, schon ist er nah. Du siehst ein Hund. Kein Gespenst ist da. Er knurrt und zweifelt, legt sich auf den Bauch. Er wedelt. Alles Hundebrauch. Geselle dich zu uns, komm. Ja. Es ist ein Pudel. Närrisches Tier. Du stehst still. Er wartet auf. Du sprichst ihn an, er strebt an dir hinauf. Verliere was, er wird es bringen, nach deinem Stock ins Wasser springen.
Du hast wohl recht, ich finde nicht die Spur von einem Geist. Und alles ist Dressur. Dem Hunde, wenn er gut gezogen wird, selbst ein weiser Mann gewogen. Ja, deine Gunst verdient er ganz und gar. Er, der studententrefflicher Scholar. Verlassen hab ich Feld und Auen, die eine tiefe Nacht bedeckt. Mit ahnungsvollem heiligen Grauen in uns die bessere Seele weckt. Entschlafen sind nun wilde Triebe mit jedem ungestümen Tun. Es reget sich die Menschenliebe, die Liebe Gottes. Regt sich nun. Sei ruhig, Pudel. Renne nicht hin und wieder. An der Schwelle, was schnupperst du hier? Lege dich hinter den Ofen nieder. Mein bestes Kissen gebe ich dir. Wie du draußen auf dem bergigen Wege durch Rennen und Springen ergötzt uns hast, so nimm nun auch von mir die Pflege als ein willkommener stiller Gast. Ach, wenn in unserer engen Zelle die Lampe freundlich wieder brennt, dann wird's in unserem Busen helle, im Herzen, das sich selber kennt. Vernunft fängt wieder an zu sprechen und Hoffnung wieder an zu blühen. Man sehnt sich nach des Lebens Bächen, ach, nach des Lebens Quelle hin. Knurre nicht, Pudel, zu den heiligen Tönen, die jetzt meine ganze Seele umfassen, will der tierische Laut nicht passen. Wir sind gewohnt, dass die Menschen verhöhnen, was sie nicht verstehen, dass sie vor dem Guten und Schönen, das ihnen oft beschwerlich ist, murren. Will es der Hund wie sie beknurren? Aber, ach, schon fühle ich bei dem besten Willen Befriedigung nicht mehr aus dem Busen quillen. Aber warum muss der Strom so bald versiegen und wir wieder im Durste liegen? Davon hab ich so viel Erfahrung. Aber dieser Mangel lässt sich ersetzen. Wir lernen das Überirdische, schätzen. Wir sehnen uns nach Offenbarung, die nirgends würdiger und schöner brennt als in dem Neuen Testament. Mich drängt's, den Grundtext aufzuschlagen, mit redlichem Gefühl einmal das heilige Original in mein geliebtes Deutsch zu übertragen. Geschrieben steht im Anfang war das Wort, hier stock ich schon, wer hilft mir weiter fort? Ich kann das Wort so hoch unmöglich schätzen, ich muss es anders übersetzen, wenn ich vom Geiste recht erleuchtet bin. Geschrieben steht, im Anfang war der Sinn. Bedenke wohl die erste Zeile, dass deine Feder sich nicht übereile, ist es der Sinn, der alles wirkt und schafft. Es sollte stehen, im Anfang war die Kraft. Doch auch indem ich dieses niederschreibe, schon warnt mich was, dass ich dabei nicht bleibe. Mir hilft der
Geist. Auf einmal sehe ich Rat und schreibe getrost, im Anfang war die Tat. Soll ich mit dir das Zimmer teilen, Pudel? So lass das heulen, so lass das bellen. Solch einen störenden Gesellen mag ich nicht in der Nähe leiden. Einer von uns beiden muss die Zelle meiden. Ungern heb ich das Gastrecht auf. Die Tür ist offen als freien Lauf. Aber was muss ich sehen? Kann das natürlich geschehen? Ist es Schatten? Ist es Wirklichkeit? Wie wird mein Pudel lang und breit? Er hebt sich mit Gewalt. Das ist nicht eines Hundes Gestalt. Welchen Gespenst brachte ich ins Haus? Schon sieht es wie ein Nilpferd aus, mit feurigen Augen, schrecklichem Gebiss. Ah, du bist mir gewiss. Für solche halbe Höllenbrut ist Salomonis Schlüssel gut. Drinnen gefangen ist einer. Bleiben draußen, folgt ihm keiner. Wir reisen der Fuchs, sagt ein alter Höllenfuchs. Da hat er ihn ab. Schwebet hin. Schwebet wieder. Und er hat sich losgemacht. Könnt ihr nützen. Und lasst ihn nicht sitzen, denn er kann uns alle schon viel zu gefallen. Erst zu begegnende Tiere brauche ich den Spruch der Viere. Salamander soll glühen und ehne sich winden, Sülfe, verschwinden, Kobold sich mühen. Wer sie nicht kennte, die Elemente ihrer Kraft und Eigenschaft, wäre kein Meister über die Geister. Verschwinden Flammen, Salamander! Rauschen, fließe zusammen und ihne! Leuchten Meteoren, schöne Sülfe! Bei geistlicher Hilfe! Incubus, Incubus, tritt hervor und mache den Schluss! Keines der Viere steckt in den Tieren. Es liegt ganz ruhig und grinst mich an. Ich habe ihm noch nicht wehgetan. Du sollst mich hören, starker beschwören. Bist du, Geselle, ein Flüchtling der Hölle, so sie dich zeichnen, denn sie sich beugen, die schwarzen Scharen. Schon schwillt es auf mit borstigen Haaren. Verworfenes Wesen, kannst du ihn lesen? Den nie entsprossenen, unausgesprochenen, durch alle Himmel gegossenen, freventlich gestochenen. Hinter dem Ofen gebannt schwingt es wie ein Elefant, den ganzen Raum füllt es an. Es will zum Nebel zerfließen. Steige nicht zur Decke hinan, lege dich zu des Meisters Füßen. Du siehst, dass ich nicht vergebens drohe. Ich versinge dich mit heiliger Lohe. Erwarte nicht das dreimal glühende Licht. Erwarte nicht die stärkste von meinen Künsten! Wozu der Lärm? Was steht dem Herrn zu Diensten? Das also war des Pudels Kern. Ein fahrender Scholast. Der Kasus macht mich lachen. Ich salutiere dem gelehrten Herrn. Ihr habt mich weidlich schwitzen machen. Wie nennst du dich? Die Frage scheint mir klein für einen, der das Wort so sehr verachtet, der weit entfernt von allem Schein nur in der Wesen Tiefe trachtet. Bei euch, ihr Herren, kann man das Wesen gewöhnlich in dem Namen lesen, wo es sich allzu deutlich weist. Wenn man euch Fliegengott, Verderber, Lügner heißt. Nun gut, wer bist du denn? Ein Teil von jener Kraft, die stets das Böse will und stets das Gute schafft. Was ist mit diesem Rätselwort gemeint? Ich bin der Geist, der stets verneint, und das mit Recht. Denn alles, was entsteht, ist wert, dass es zugrunde geht. Drum besser wäre es, dass nichts entstünde. So ist denn alles, was ihr Sünde
Zerstörung, kurz das Böse nennt, mein eigentliches Element. Du nennst dich einen Teil und stehst doch ganz vor mir. Bescheidene Wahrheit spreche ich dir. Wenn sich der Mensch, die kleine Narrenwelt, gewöhnlich für ein Ganzes hält, ich bin ein Teil des Teils, der anfangs alles war. Ein Teil der Finsternis, die sich das Licht gebar, das stolze Licht, das nun der Mutter Nacht den alten Rang, den Raum ihr streitig macht. Und doch gelingt's ihm nicht, da es so vieles strebt, verhaftet an den Körpern klebt, von Körpern strömt's, die Körper macht es schön, die Körper hemmt's auf seinem Gange, so hoffe ich, dauert es nicht lange, mit den Körpern wird's zugrunde gehen. Nun kenn ich deine würdigen Pflichten. Du kannst im Großen nichts vernichten und fängst es nun im Kleinen an. Und freilich ist nicht viel damit getan, was sich dem Nichts entgegenstellt, dass etwas, diese plumpe Welt, so viel als ich schon unternommen, ich musste nicht dir beizukommen mit Wellen, Stürmen, Schütteln, Brand. Geruhig bleibt am Ende Meer und Land und dem verdammten Zeug der Tier- und Menschenbrut, dem ist nun gar nichts anzuhaben. Wie viele habe ich schon begraben, immer zirkuliert ein neues, frisches Blut. So geht es fort, man möchte rasend werden. Der Luft, dem Wasser wie der Erden entwinden tausend Keime sich im Trocknen, Feuchten, Warmen, Kalten. Hätte ich mir nicht die Flamme vorbehalten, ich hätte nichts Apartes für mich. So setzest du der ewig Regen der heilsam schaffenden Gewalt die kalte Teufelsfaust entgegen, die sich vergebens tückisch ballt. Was anders suche zu beginnen des Chaos, wunderlicher Sohn. Wir wollen wirklich uns besinnen, die nächsten Male mehr davon. Dürfte ich wohl diesmal mich entfernen? Ich sehe nicht, warum du fragst. Ich habe jetzt dich kennenlernen. Besuche nun mich, wie du magst. Hier ist das Fenster, hier die Türe. Ein Rauchfang ist dir auch gewiss. Gestehe ich's nur, dass ich hinausspaziere, verbietet mir ein kleines Hindernis der Trudenfuß auf eurer Schwelle. Das Pentagramma macht dir Pein? Ei, sage mir, du Sohn der Hölle, wenn das dich bangt, wie kamst du denn herein? Wie war dann solcher Geist betrogen? Beschaut es recht, es ist nicht gut gezogen. Der eine Winkel, der nach außen zu ist, wie du siehst, ein wenig offen. Das hat der Zufall gut getroffen. Und mein Gefangener wärst denn du. Das ist von ungefähr gelungen. Der Pudel merkte nicht, dass er hereingesprungen. Die Sache sieht nun anders aus. Der Teufel kann nicht aus dem Haus. Doch warum gehst du nicht durchs Fenster? Es ist ein Gesetz, der Teufel und Gespenster. Da, wo sie hereingeschlüpft, da müssen sie hinaus. Das erste steht uns frei. Beim zweiten sind wir Knechte. Die Hölle selbst hat ihre Rechte. Das finde ich gut. Da ließe sich ein Pakt und sicher wohl mit euch, ihr Herren, schließen. Was man verspricht, das sollst du rein genießen. Dir wird davon nichts abgezwackt. Doch das ist nicht so kurz zu fassen. Und wir besprechen das zunächst. Doch jetzt so bitte ich hoch und höchst, für dieses Mal mich zu entlassen. So bleibe doch noch einen Augenblick, um mir das Gute mehr zu sagen. Jetzt lass mich los. Ich komme bald zurück, dann magst du nach Belieben fragen. Ich habe dir nicht nachgestellt. Bist du doch selbst ins Garn gegangen, den Teufel? Halte, wer ihn hält, der wird ihn nicht so bald zum zweiten Male fangen. Wenn's dir beliebt, so bin ich auch bereit, dir zur Gesellschaft hier zu bleiben. Doch mit Bedingnis, dir die Zeit durch meine Künste würdig zu vertreiben. Ich sehe es gern, es steht dir frei nur, dass die Kunst gefällig sei. Du wirst, mein Freund, für deine Sinnen in dieser Stunde mehr gewinnen als in des Jahres einerlei. Was dir die zarten Geister singen, die schönen Bilder, die sie bringen, sind nicht ein leeres Zauberspiel. Auch dein Geruch wird sich ergötzen. Dann wirst du deinen Gaumen letzen und dann entzückt sich dein Gefühl. Bereitung braucht es nicht voran. Beisammen sind wir. Fanget an. Schwindet! Ihr dunklen Wölbungen droben, reizender Schauer, freundlich, der blaue Äther herein. Werden die dunklen Wolken zerronnen, Sternelein funkeln, mildere Sonnen scheinen darein. Himmlischer Söhne, geistige Schöne,
Schwankende Beugung schwebet vorüber, sehnende Neigung folget hinüber. Und der Gewänder, flatternde Hände, decken die Länder, decken die Laube, rosig fürs Leben, tief in Gedanken, Liebende geben. Laube bei Laube, sprossende Ranken, lastende Traube, stürzen in Bächen schäumende Weine, rieseln durch reine, edle Gesteine, lassen die Höhen hinter sich liegen, reichen zu sehen, sich uns in jüngeren Grünen haben. Und das Geflügel schlürfet sich Wonne, fliege der Sonne, fliege den hellen Inseln entgegen, die sich auf Wellen gaukelnd bewegen, wo wir in Chören jauchzende Höhen über den Auen tanzende schauen, die sich im Freien alle zerstreuen. Einige schwimmen über die Höhen, andere schwimmen über die Seen. Alle zum Leben, alle zur Ferne, liebende Sterne, Seen. Er schläft. So recht, ihr luftigen, zarten Jungen. Ihr habt ihn treulich eingesungen. Für dies Konzert bin ich in eurer Schuld. Du bist noch nicht der Mann, den Teufel festzuhalten, umgaukelt ihn mit süßen Traumgestalten, versenkt ihn in ein Meer des Wahns. Doch dieser Schwelle, Zauber zu zerspalten, bedarf ich eines Rattenzahns. Nicht lange brauch ich zu beschwören, schon rasselt eine hier und wird sogleich mich hören. Der Herr der Ratten und der Mäuse, der Fliegenfrösche, Wanzenläuse, befiehlt dir, dich hervorzuwagen und diese Schwelle zu benagen. So wie er sie mit Öl betupft, da kommst du schon hervorgehopft und frisch ans Werk. Die Stelle, die mich bannte, die sitzt ganz vorne an der Kante. Noch einen Biss! So. Ist geschehen, nun Fauste, träume fort, bis wir uns wiedersehen.